السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O ihr Menschen, die geglaubt habt, euch ist das Fasten auferlegt worden, genauso wie denen, die vor euch waren, auferlegt worden ist, damit ihr Gottesfurcht an den Tag legt. Alhamdulillah, durch die Segnungen Gottes haben wir die Möglichkeit bekommen, einen weiteren Ramadan-Monat in unserem Leben zu erleben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat einmal gesagt, wenn die Menschen wüssten, was die Segnung und der Vorzug dieses Monats Ramadan ist, dann würde mein Volk den Wunsch haben, dass der Ramadan ein ganzes Jahr lang andauern möge. Das ganze Jahr lang Ramadan sei. Ein Gefährte fragte, was sind denn die Vorzüge dieses Monats Ramadan? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete, das Paradies, die Tore des Paradieses werden geöffnet in diesem Monat. In einer anderen Überlieferung heißt es, Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, jener Mensch, der die Fastentage im Zustand des Glaubens und der Selbstüberprüfung durchfastet, ihm werden alle seine Sünden vergeben. Und wenn ihr wüsstet, was die Vorzüge des Ramadan sind, dann würdet ihr den Wunsch haben, dass der Ramadan ein ganzes Jahr lang andauern möge. Der Vorzug und die Überlegenheit des Monats Ramadan ist nicht bloß darin, dass man für eine gewisse Zeit nicht isst und trinkt. Das ist nicht der Grund, wofür ein Mann ein ganzes Jahr dafür arbeitet und ein ganzes Jahr lang das Paradies dafür vorbereitet wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat in diesem zweiten Hadith sehr offensichtlich gesagt, dass der Zustand des Glaubens, Fasten im Zustand des Glaubens und die Selbstkontrolle, die Selbstüberprüfung, wenn man damit die Tage und Nächte des Monats Ramadan verbringt, dann kann man den Sinn und Zweck dieses Monats erfüllen. Wenn das der Zustand des Menschen ist,
dann werden ihm seine vergangenen Sünden verziehen und der Mensch schreitet voran im Glauben. Er kann sich selbst überprüfen, er kann seine Schwächen vor Augen halten, seine Werke, seine Taten und gucken und schauen, ob er die Pflichten gegenüber Gott und den Menschen erfüllt. Er bemüht sich, seine Taten gemäß dem Wohlgefallen Allahs zu richten. Dann kann er damit rechnen, dass seine Sünden vergeben werden. Und das ist auch der Sinn und Zweck der Fastentage im Monat Ramadan. Und das ist der Sinn und Zweck, den Allah auch im Heiligen Koran so genannt hat. In diesem Vers, den ich eben rezitiert habe. Euch ist das Fasten auferlegt worden. Der Monat Ramadan kommt jedes Jahr. Deswegen, damit ihr Gottesfurcht annehmt. Und Taqwa, Gottesfurcht, bedeutet, dass man alles für das Wohlgefallen Gottes tut. Dann werdet ihr auch von den Fastentagen profitieren können und euch vor den satanischen Angriffen beschützen können. Wenn ihr aufrichtig Allahs Gottesfurcht annehmt und so fastet, dann werdet ihr die Zuflucht Gottes erhalten. Und wenn der Mensch in der Zuflucht Gottes sich befindet, kann er sich vor dem Satan beschützen. Und nur dann kann er dies tun. Denn ansonsten hat Satan den Menschen herausgefordert und gesagt, sobald der Mensch sich von der Zuflucht Gottes entfernt, wird Satan ihn angreifen und ihn für sich versuchen zu gewinnen. Der Fortschritt im Glauben und die Selbstprüfung des eigenen Ichs sind Dinge, die einem Menschen die Zuflucht Gottes gewähren. Und das kann nur passieren, wenn ein Mensch den Wegen der Gottesfurcht folgt. Über den Zustand des Glaubens und der Gottesfurcht, wie groß muss diese Gottesfurcht sein und wie kann man diese erlangen, dazu kann uns nur jener etwas erläutern, den Allah selbst dafür ernannt hat. Und das ist der Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Imam dieser Zeit, der uns dies erklären kann. Er, der verheißene Messias, sallallahu wassalam, war es, den Allah für diese Aufgabe geschickt hat. Er ist es, der den Glauben wieder auf der Welt etabliert hat und in den Herzen Taqwa und Gottesfurcht eingepflanzt hat oder gelehrt hat, wie man dies tut. Wir sehen die Bücher des verheißenen Messias, sallallahu wassalam, die Aussagen in den verschiedenen Sitzungen, seine Schriften und Aussagen sind Dinge, die uns Rechtleitung geben, aus verschiedenen Aspekten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, in einem Hadith heißt es, wer die Fastentage also im Zustand des Glaubens und im Zustand der Selbstüberprüfung, wer in diesem Monat fastet, dem werden seine Sünden vergeben. Das ist keine Kleinigkeit. Der verheißene Messias sallallahu wassalam, hat uns gelehrt, dass der Zustand des Glaubens nicht entstehen kann, solange man Gott nicht erkennt. Er sagte, die große Hürde, die wir nehmen müssen, ist die Gotteserkenntnis, das Erkennen von Gott. Wenn wir Gott nicht erkannt haben und diese Gotteserkenntnis zweifelhaft und nebulös ist, dann ist unser Glaube nicht erleuchtet und glanzvoll. Wie kann man Gott erkennen?
Man kann sie erkennen aufgrund des Attributes der Barmherzigkeit Gottes. Das Attribut der Barmherzigkeit manifestiert sich, sodass man Gotteserkenntnis bekommt. Man muss eine Bindung mit Gott eingehen, in der die Barmherzigkeit Gottes und die Segnung Gottes und die Allmacht Gottes, in dem der Mensch diese Attribute erfährt. Und all das kann man nur dann erfahren, wenn man Gott anbetet und eine außergewöhnliche Bindung mit Gott versucht einzugehen. Der verheißene Messias ﷺ sagte, wenn die Attribute der Barmherzigkeit und Güte Gottes zum Vorschein kommen, dann entfernt sich der Mensch von seinen egoistischen Trieben, die entstehen aufgrund seines schwachen Glaubens und seiner schwachen Überzeugung. Wenn der Glaube stark ist und die Überzeugung stark ist, dann können solche menschlichen Triebe gar nicht entstehen. Der verheißene Messias sagt, der Luxus dieser Welt, der Reichtum, die Güter dieser Welt sind dem Menschen lieb gemacht worden, aber die Güter des Jenseits liebt er nicht so sehr, obwohl der Mensch sagt, dass er sie liebt, aber wenn ihm diese Güter lieber wären, dann würde er alles tun und würde mindestens genauso viel Mühe an den Tag legen, wie er sie an den Tag legt für die Erlangung der weltlichen Güter. Er würde viel mehr dafür tun. Das heißt, dass Allahs Allmacht und Barmherzigkeit und der Glaube an sein Versprechen noch nicht vollständig da ist. Und man muss dies überprüfen, inwieweit dies gegeben ist. Nachdem man dies verstanden hat, ist man in der Lage, weiterzugehen und zu verstehen, dass das keine Kleinigkeit ist. Der Glaube, der vollständige Glaube, das ist eine große Sache. Es ist ein großes Ziel, das uns gegeben wurde. Es sind nicht nur die 30 Tage des Fastens und die Vorbereitung für den Ramadan. Diese Fastentage haben keine Bedeutung für sich genommen, sondern die Bedeutung dieser Tage kommt nur dann zum Vorschein, wenn unsere Bemühungen nach diesem Monat, das Training dieses Monats, eine Auswirkung auf das gesamte Jahr hat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat in 2 Sätzen einen Leitfaden für das ganze Leben gegeben. Wenn wir sagen, wir glauben, und wenn wir bloß Lippenbekenntnisse an den Tag legen und sagen, dass wir Gläubige sind und deswegen unsere Sünden vergeben werden, das reicht nicht, weil dieser heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt habe. Nein, vielmehr hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass man sich einer Selbstkontrolle unterwerfen muss und dann fasten muss. Das heißt, dass man seinen Glauben an einen Maßstab messen muss, welcher der Maßstab der Bindung Gottes ist, welcher der Maßstab ist, mit dem man messen kann, ob man seinen Geboten folgt. Das ist die Sache, die wir überprüfen müssen, ob wir dieser Sache nachgehen. Der Zustand des Glaubens und die Art und Weise, wie man diesen Glauben stärkt, dazu sagt der verheißene Messias an einer Stelle, wichtig ist zu verstehen, dass es 2 Arten des Glaubens an Gott gibt. Ein Glaube, der nur auf der Zunge liegt und nichts mit den Werken des Menschen zu tun hat. Dieser Glaube beschränkt sich auf die Zunge und man erkennt diesen Glauben nicht an den Werken. Die zweite Art des Glaubens an Gott ist, dass man die praktischen Zeugnisse auch ablegt.
solange diese Art von Glaube nicht da ist, kann man nicht sagen, dass man an Gott glaubt. Ich kann nicht verstehen, man kann nicht verstehen, dass ein Mensch an Gott glaubt, aber gleichzeitig Sünden an den Tag legt. Es gibt viele Menschen, die die erste Art des Glaubens besitzen. Der verheißene Messias Islam sagt, ich weiß, dass diese Menschen sagen, sie würden an Gott glauben, aber ich sehe, dass neben diesem Gelobnis sie im Schmutz der Welt versunken sind und sich mit der Sünde beschmutzen. Was ist es dann, was die Besonderheit des Glaubens an Gott ausmacht? Und warum entsteht dieser Glaube nicht? Der verheißene Messias sagt, schaut, der Mensch erkennt einen schmutzigen Menschen und möchte nicht in die Nähe dieses schmutzigen Menschen kommen. Und warum ist er so mutig, wenn es um den Ungehorsam gegenüber Gott geht, wobei er sagt, er glaube an Gott? Ich weiß, dass es viele Menschen gibt, die von den Lippen her sagen, dass sie an Gott glauben. Es gibt Menschen, die glauben an Parmeshwar, es gibt Menschen, die glauben an Gott und nennen ihren Gott Parmeshwar oder Gott oder sonst etwas. Aber wenn man überprüft, wie ihr Glaube ist, dann muss man sagen, dass das bloß Lippenbekenntnisse sind, die nicht durch Zeugnisse der Taten belegt sind. Der Mensch, wenn er eine Überzeugung besitzt, dann möchte er von den Vorteilen profitieren und beschützt sich von den Gefahren. Es gibt ein Gift, und wenn der Mensch weiß, dass dieses Gift, ein Tropfen dieses Giftes ihn zerstören würde, würde er niemals in die Nähe gehen. Weil er weiß, dass die Einnahme dieses Giftes ihn töten würde. Aber weshalb glaubt er an Gott, aber gleichzeitig tut er nicht die Werke, die dem entsprechen? Wenn man an Gott glauben würde, auch nur so wenig, wie man an die Wirkung des Giftes glaubt, dann würde er seine Emotionen verlieren. Aber nein, die Menschen haben nur Lippenbekenntnisse, legen sie nur an den Tag. Wenn man den Glauben hat, muss man die volle Überzeugung besitzen. Weil sie diese volle Überzeugung nicht besitzen, sagt der verheißene Messias Islam, betrügen sie sich selbst. Sie betrügen sich selbst, indem sie sagen, sie würden an Gott glauben. Der verheißene Messias Islam sagt, die erste Pflicht des Menschen ist, dass er diesen Glauben stärkt, den er gegenüber Gott besitzt. Er muss beweisen, dass er nichts tut, was der Würde Gottes widerspricht. Das ist die Art und Weise, wie ein Gläubiger im Monat des Ramadan sich selbst überprüfen muss. In dieser besonderen Atmosphäre des Ramadan, wo man stark auch andere sieht, wie sie Gottesdienste verrichten, in einer solchen Atmosphäre muss man sich um seine Gottesdienste, um seine Taten kümmern und sich vor Gott niederknien und um Vergebung bitten für die Sünden, die man getan hat. Und diesen Ramadan muss man nutzen, um einen Bestandteil des Lebens, um diesen einen Bestandteil des ganzen Lebens zu machen. Und die Tore des Paradieses, die einem geöffnet wurden, man muss versuchen, dass diese immer offen bleiben für einen Menschen. Und die Sünden, die man abgelegt hat, für immer abgelegt sind. Und man muss mit Demut vor Gott niederknien und beten, dass wir diesen Segen des Ramadan immer weiter genießen und den Sinn und Zweck, den Allah uns genannt hat, nämlich Gottesfurcht zu erlangen, mögen wir das Niveau dieser Gottesfurcht erlangen. Um
in Taqwa voranzuschreiten, hat der verheißene Messias ﷺ uns verschiedene Erklärungen gegeben. Dazu möchte ich einige Dinge vorlegen. Der Mensch, die Glaubenszustände des Menschen schreiten nur dann voran, wenn er in der Gottesfurcht voranschreitet. Wie bereits vorher gesagt wurde, als der heilige Prophet Muhammad s.a.w. sagte, dass der Zustand des Glaubens und die Selbstüberprüfung die Maßstäbe des Ramadan sind, dann bedeutet dies, dass man in Gottesfurcht voranschreiten muss, um so seinen Zustand gemäß Gottes Wohlgefallen zu verändern. Und wenn man erfolgreich darin ist, dann wird Taqwa, also Gottesfurcht, ein ständiger Bestandteil des Lebens werden. Der Mensch wird nicht nur im Ramadan seinen Zustand ändern, sondern dieser Segen wird weitergehen. Der verheißene Messias ﷺ hat uns dahingehend aufmerksam gemacht und gesagt, dass Koran, der Sinn des Koran und des Islam darin bestehen, Taqwa, also Gottesfurcht, zu zeigen, aber dies sehen wir heute nicht. Es gibt Menschen, die beten und fasten, aber sie besitzen keine Gottesfurcht. Diese Gebete und diese Fastentage machen diese Menschen zu sündigen Menschen. Im Namen des Islams sehen wir, dass heute Terrorismus betrieben wird, unschuldige Menschen getötet werden. Das alles passiert, weil keine Gottesfurcht vorhanden ist. Vor 2 Tagen, jeden Tag passiert etwas seitens der Muslime. Vor 2 Tagen gab es in Afghanistan einen barbarischen Akt, wo 100 Menschen ungefähr getötet worden sind. Kann der Ramadan diesen Menschen irgendetwas nützen? Können diese Menschen von den Vorzügen des Ramadan profitieren? Sicherlich nicht, denn sie agieren gegen die Gebote Gottes. Sie entfernen sich von den Geboten Gottes. Sie sind weit entfernt von Taqwa. Und genau gemäß der Lehre des heiligen Koran hat der verheißene Messias ﷺ gesagt, dass ohne Taqwa die Gebete sinnlos sind und ein Schlüssel zur Hölle sind, ohne Gottesfurcht. Sie sind ein Schlüssel zur Hölle. Für solche Menschen kann der Ramadan nicht nützlich sein, die bar von Gottesfurcht sind, die im Namen Allahs und des Propheten Barbarei und Tyrannei betreiben. Sie können niemals vom Ramadan profitieren und Segnungen erlangen. Vielmehr werden sie von Gott bestraft werden, wenn in einer solchen Zeit, wo diese Taten von Tyrannei und Barbarei geschehen, müssen wir Ahmadis noch mehr als vorher Istighfar machen, beten, Gott lobpreisen, dass er uns von diesen Menschen befreit hat und die Möglichkeit gegeben hat, uns komplett zu separieren und an den verheißenen Messias zu glauben. Wir sind andere Menschen. Wir müssen uns Sorgen machen um die Stärke unseres Glaubens und darum, wir sollten Gott dankbar sein, dass der verheißene Messias uns die Wege gezeigt hat, die zu Gott führen. Er sagte, die Wurzel des Glaubens ist Taqwa, also Gottesfurcht und Reinheit, Rechtschaffenheit und Reinheit. Damit beginnt der Glaube und davon wird der Glaube auch bewässert.
und die menschlichen niederen Triebe werden dadurch unterdrückt. Gemäß dieser Aussage des Weißen Messias al-Islam ist klar, dass der Glaube ohne Taqwa gar nicht entstehen kann. Nicht nur, dass die Wurzel des Glaubens Taqwa ist, sondern die Gottesfurcht ist es, die den Glauben beschützt und diesen Glauben gedeihen lässt. Wenn die Taqwa Gottesfurcht da ist, dann kann man gute Werke tun, dann kann man das Wohlgefallen Allahs erlangen und seinen Glauben stärken. Die Früchte der Vorzüge von Ramadan kann man nicht erhalten, ohne in Taqwa voranzuschreiten. Wenn die Gottesfurcht wächst, dann wächst der Glaube. Dann kann man sich selbst überprüfen. Und wenn man sich selbst überprüft, wenn der Mensch sich einer Selbstkontrolle unterwirft, dann kann er auch seine menschlichen Triebe unterdrücken, wie bereits gesagt worden ist. Das ist es, was den Menschen zu Gott führt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, dass die eigentliche Gottesfurcht, mit der der Mensch sich reinigen kann, für welche die Propheten gekommen sind, diese Gottesfurcht hat die Welt verlassen. Derjenige, der sich reinigt, wird Erfolg haben. Reinheit und Gottesfurcht sind Dinge, wenn der Mensch diese erlangt, dann kommen Engel zu ihm herab und geben ihm die Hand. Die Menschen schätzen dies nicht. Und sie würden sonst, wenn sie Gottesfurcht an den Tag legen würden, dann würden sie auch die weltlichen Genüsse aus erlaubten Mitteln erhalten und nicht aus unerlaubten Mitteln. Wenn ein Dieb stiehlt, dann möchte er Geld haben, aber wenn er geduldig ist, dann wird Allah ihn auf andere Wege versorgen. Genauso ein Unzüchtiger begeht Unzucht. Wenn er aber geduldig wartet, dann würde Allah seine Wünsche erfüllen und ihn mit seinem Wohlgefallen segnen. In einem Hadith heißt es, sagt der Verheißene Messias al-Islam, dass ein Dieb nur dann stiehlt, wenn er kein Gläubiger ist. Und ein Ehebrecher bricht nur dann die Ehe, wenn er keinen Glauben mehr besitzt. Wenn dieser Glaube weg ist, dann tut der Mensch dies. Genauso wie ein Löwe, der vor einem Schaf steht, würde das Schaf oder die Ziege nicht einen Augenblick dort bleiben, haben diese Menschen dann nicht einmal den Glauben einer Ziege. Der verheißene Messias sagt, dass er in dieser Sitzung sagte, es heißt, dass er in dieser Sitzung sagte, dass wenn ein Löwe vor einer Ziege steht, dann würde diese Ziege nicht einmal erlaubtes essen, sondern verschwinden, geschweige denn unerlaubtes Essen. Genauso, wenn man Gottesfurcht besitzen würde, würde man niemals Sünden begehen. Die eigentliche Wurzel und das Ziel ist Taqwa, Gottesfurcht. Wer dies bekommen hat, hat alles bekommen. Ohne dies ist es nicht möglich, dass der Mensch sich vor kleinen und großen Sünden beschützen kann. Der verheißene Messias al-Islam sagt, die Gesetze des Landes können den Menschen nicht vor Sünden beschützen. Die Gesetzeshüter können nicht die Menschen kontrollieren, dass sie keine Sünden begehen. Der Mensch begeht Sünden, wenn er denkt, er ist alleine, sonst würde er diese nie begehen. Und wenn er denkt, er ist alleine, dann wird er zu einem Atheisten. Er denkt, niemand ist mit ihm. Er denkt, Gott sieht mich nicht. Er wird zu einem Atheisten. Und er sieht nicht, dass Gott mit ihm ist und alles sieht. Wenn er dies denken würde und wissen würde, würde er niemals Sünden begehen. Der verheißene Messias sagt, alles
hängt mit Taqwa zusammen. Der heilige Koran hat auch damit begonnen, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bedeutet eben Gottesfurcht. Das heißt, der Mensch hat nicht den Mut, die Segnungen und die Preise sich selber zuzuschreiben, sondern er weiß, dass dies Gottes Segnungen sind und er erfleht die Hilfe Gottes. Er sagt, Iyyaka na'budu, wir beten nur dich an. Er betet, aber sagt nicht, dass er es ist, der betet, sondern, obwohl er dies tut, sondern zeigt auf Gott und sagt, wa iyyaka nasta'in. Selbst diesen Gottesdienst kann ich nur verrichten, indem du mir hilfst. Du gibst mir die Möglichkeit dazu, weswegen ich bete. Und auch für die Zukunft erbittet er und erfleht er Hilfe, dass Allah ihm die Möglichkeit geben möge, weiter zu beten. Das ist das Niveau von Taqwa. Dann sagt der Messias weiter, in der zweiten Sura heißt es Hudal lil Muttaqin, damit beginnt diese Sura. Das heißt eine Richtschnur für die Rechtschaffenen, für die Gottesfürchtigen. Man bekommt also nur dann diesen Erfolg, wenn man Muttaqi ist, wenn man gottesfürchtig ist. Wenn man Taqwa besitzt, dann kann Allah diese Dinge annehmen. Wenn aber keine Gottesfurcht da ist, dann sind diese Dienste auch nicht würdig, angenommen zu werden. Allah lässt alle Sünden vergehen. Das heißt, ein Mensch, alles, was ihn zur Sünde bewegt, wenn er Taqwa besitzt, dann lässt Allah diese Dinge verschwinden, die ihn zur Sünde führen, und Allah beschützt ihn davor. Wenn er eine Frau braucht, dann gibt Allah ihm eine Ehefrau. Wenn er ein Medikament braucht, dann gibt er ihm ein Medikament. Alles, was er benötigt, bekommt er von Gott. Und er gewährt ihm Dinge aus Mitteln, die er gar nicht kennt, von denen er sich das nicht erträumen gelassen hat. In einem Vers heißt es, Innal lazina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Hierin sind auch Gottesfürchtige gemeint. Das heißt, jene Menschen, die gesagt haben, Gott ist unser Herr und standhaft waren und daran in ihrem Glauben standhaft gewesen sind, dass Gott unser Herr ist. Er ist es, der unsere Bedürfnisse erfüllen wird. Die Engel steigen auf sie herab, indem sie sagen, habt keine Angst, fürchtet euch nicht. Und ihr sollt euch auch nicht fürchten vor den Sünden, die ihr gemacht habt, denn ihr habt jetzt Taqwa erlangt, Gottesfurcht erlangt. Der verheißene Messias sagt, damit sind Muttaqi gemeint, also Gottesfürchtige. Es kamen Erdbeben und es kamen Prüfungen und es kamen Stürme auf sie, aber sie haben ein Versprechen geleistet, das sie nicht gebrochen haben, das Versprechen, das sie mit Gott geleistet haben. Sie sind dieses Versprechen eingegangen, standhaft zu bleiben. Nicht, dass jedes Jahr der Ramadan kommen wird und wir dann uns daran halten werden und in einem Monat die Tore des Paradieses uns geöffnet werden. Vielmehr muss man standhaft bleiben. Dann sagt der verheißene Messias weiter, Gott sagt, wenn sie dies tun und Wahrhaftigkeit zeigen, dann bekommen sie diesen Lohn, dass Engel auf sie herabsteigen und sagen, du sollst dich nicht fürchten. Gott wird sich um dich kümmern und er gibt ihnen die frohe Botschaft. Ihr sollt glücklich sein aufgrund des Paradieses. Mit diesem Paradies ist das Paradies auf Erden gemeint. Nicht das Paradies im Jenseits, sondern Allah gibt die frohe Botschaft, dass ihr auch in dieser Welt das Paradies erlangen werdet. Genauso wie es im Heiligen Koran heißt, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Es gibt 2 Paradiese. Dann sagt der verheißene Messias weiter, es heißt weiter, نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Wir werden eure Freunde und eure Beschützer in dieser Welt und im Jenseits sein. Allah vergibt die Sünden
wenn man standhaft bleibt und standhaft gute Dinge tut. Und nicht nur dies, er gibt ihnen auch weltliche Mittel und er wird auch zu ihren Helfern und Freunden im Jenseits. Wie glückselig sind jene Menschen, die im Ramadan ihren Zustand ändern, standhaft sind und den Geboten Gottes so nachgehen und ihr Leben derart verbringen und immer versuchen, auf diese Weise ihr Leben zu verbringen. Über Gottesfurcht und Standhaftigkeit sagt der verheißene Messias al-Islam weiter: Derjenige, der ein wahrer Muslim ist, muss zu Beginn viel Geduld zeigen. Auch die Gefährten mussten eine Zeit durchmachen, in der sie Blätter aßen, in der sie nicht einmal Brot bekamen. Kein Mensch kann einem anderen Menschen etwas Gutes tun, solange Gott ihm nichts Gutes tut. Wenn der Mensch gottesfürchtig ist, dann öffnet Allah ihm eine Tür, Gott, ihr sollt wahren Glauben an Gott besitzen. In diesem Vers heißt es, gibt zwei Teile des Verses. Derjenige, der gottesfürchtig ist, Allah wird ihm einen Weg geben und zeigen und wird ihm Versorgung gewähren aus solchen Wegen, mit denen er niemals gerechnet hat. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wahren Glauben besitzen, damit werdet ihr alles bekommen. Standhaftigkeit ist wichtig, denn die Propheten haben ihre Ränge nur wegen der Standhaftigkeit erlangt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, mit bloßen trockenen Gebeten und Gottesdiensten und Fasten könnt ihr nichts erlangen. Ihr sollt Regelmäßigkeit und Standhaftigkeit zeigen, dann werdet ihr alles bekommen. Allah möchte uns zu gottesfürchtigen Menschen machen, damit die Tore seiner Segnungen für uns aufgehen. Und vor allem im Ramadan öffnet er die Türen seiner Barmherzigkeit für diejenigen, die gottesfürchtig sind. Wenn man gottesfürchtig sein möchte, dann muss man die schlechten Gewohnheiten ablegen und die guten Werke tun. Der verheißene Messias sagt darüber, um gottesfürchtiger zu werden, ist es wichtig, dass man nicht nur vor Unzucht und Stolz und Hochmut und Geiz sich beschützt, vor den schmutzigen Gewohnheiten sich beschützt, sondern dass man auch die guten moralischen Werte annimmt, die guten Dinge annimmt und die Werte fördert. Das ist eine Bedingung. Ihr sollt mit den Menschen gut umgehen, sie gut behandeln. Ihr sollt Gott gegenüber treu sein und wahrhaftig sein. Ihr sollt die hohen Ränge des Khidmat, des Dienstes suchen, solche Wege, die außergewöhnlich sind. Dann werdet ihr Gottesfurcht bekommen. Ihr sollt jemandem Gutes tun, ohne dafür etwas zu erwarten. Sowohl die Pflichten gegenüber Gott als auch die Pflichten gegenüber den Menschen sollt ihr einhalten. Und diese sollen so groß und hoch sein, dass man sie lobpreisen muss. Dann wird der Mensch zu einem Muttaqi, zu einem Gottesfürchtigen. Und diejenigen, die all dies besitzen, sind wahre gottesfürchtige Menschen. Wenn jemand nur eine oder zwei oder drei individuelle moralische Werte besitzt, dann ist er noch kein Muttaqi und Gottesfürchtiger, sondern er muss alles besitzen.
Und für einen solchen Menschen heißt es, sie werden keine Angst haben, keine Furcht haben. Was möchten sie mehr, als dass Gott ihr Freund ist und ihr Beschützer ist, so wie Allah dies auch vorhergesagt hat und besprochen hat. Dann sagte der Messias im Hadith, heißt es, dass Allah zu ihren Händen wird, mit denen sie fasten, zu ihren Augen, mit denen sie sehen, zu ihren Ohren, mit denen sie hören, zu ihren Füßen, mit denen sie laufen. Und in einem anderen Hadith heißt es, wer meinem Freund gegenüber feindlich ist, ich sage ihm, dass er sich mit mir anlegt. Und wer meinen Wali angreift, meinen Freund angreift, ich komme so schnell wie ein Löwe und greife ihn an. Über die Wichtigkeit von Taqwa, Gottesfurcht, sagt der verheißene Messias, Allah hat mich beauftragt, genau deswegen, weil das Feld der Gottesfurcht frei ist. Gottesfurcht sollt ihr haben und nicht mit Schwertern agieren. Wenn ihr Gottesfurcht an den Tag legt, dann wird die ganze Welt mit euch sein. Ihr sollt Gottesfurcht entwickeln. Diejenigen, die Alkohol trinken oder in deren Praxis der Alkoholkonsum gehört, haben keine Taqwa. Sie sind feindlich gesinnt dem Guten. Wenn unsere Jamaat Unsittlichkeiten bekämpft, das ist der wahre Erfolg. Und es gibt nichts Größeres als dieses Taqwa. Dann sagt der verheißene Messias, schaut auf die Religion der Welt. Der eigentliche Zweck ist Gottesfurcht. Man hat weltliche Dinge zu Gott gemacht und der wahre Gott ist verloren gegangen und man verspottet diesen wahren Gott. Aber Gott möchte, dass er erkannt werde und die Menschheit ihn erkennt. Und diejenigen, die die Welt als Gott sehen, können nicht solche Menschen sein, die Gottes Vertrauen besitzen. Der verheißene Messias sagt, diejenigen, die nur das Bett ableisten, den Treueeid und sagen, dass sie dadurch sich vor Gottes Zorn beschützen wollen, sie liegen in einem Fehler. Der Arzt gibt dem Patienten ein Medikament und der Patient muss dieses Medikament einnehmen, solange der Arzt dies wünscht, sonst kann er nicht verlangen, dass er gesund wird. Ihr sollt Taqwa, Gottesfurcht erlangen, das euch erretten wird vor Gottes Wut. Allah wendet sich an die Menschen, die Gottesfurcht an den Tag legen, sonst würde Finsternis herrschen. Wenn der Mensch ein Muttaqi, ein Gottesfürchtiger ist, dann unterscheidet Gott ihn und seine Feinde. Der verheißene Messias sagt, unsere Jamaat sollte sich fürchten. Wenn jemand Taqwa besitzt, wie Gott es wünscht, dann wird Gott ihn retten. Gott hat diese Jamaat für Taqwa geschaffen, denn das Feld der Taqwa ist komplett leer. Ein weiterer Ramadan ist in unserem Leben gekommen und Allah hat gesagt, dass der Ramadan kommt, damit ihr Gottesfurcht an den Tag legt. Und der verheißene Messias hat gesagt, dass er diese Jamaat nur für Taqwa, für Gottesfurcht errichtet hat. Das legt uns eine große Verantwortung auf. Wir müssen uns selbst überprüfen. Und Allah hat besondere Tage der Segnungen geschaffen. Wir sollten versuchen, in uns solche Änderungen hervorzurufen und das Niveau der Gottesfurcht erhöhen, wie Gott es von uns möchte. Und wir sollten uns nicht auf den Ramadan beschränken, sondern dies zu einem Teil unseres Lebens machen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Nach dem Gebet werde ich einen Janaza Raib verrichten von Khwaja Ahmad Hussain Sahib Darwish Qadian. Er war der Sohn von Muhammad Hussain Sahib. Er ist am 31. Mai 2017 im Alter von 92 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Im Jahre 1926 ist er in Qadian in Sekhwa geboren, in der Nähe von Qadian. Sein Opa war Mir Imam-Din Sahib und zwei Brüder, Mirza Nizam-Din und Mirza Khair-Din Sahib, waren Gefährten des Verheißenen Messias al-Islam.
Khaja Ahmad Hussain Sabs Kindheit, in seiner Kindheit war er sehr arm und kam nach Qadian und konnte sich aufgrund der Armut nicht Bildung aneignen, aber er lernte den Heiligen Koran in der Kindheit und in Qadian nahm er an den Majalis Irfan des zweiten Kalifen teil, wo er sehr viel lernte. Beim Teilen Indiens beriet er sich bei seinen Eltern und wollte in Qadian bleiben und ein Derwisch werden. Es kam eine Zeit, als die Anjuman nicht einmal Geld hatte, um das Einkommen der Derwisch zu gewährleisten. Und einigen Derwisch wurde gesagt, sie sollen arbeiten. Und deswegen, er kannte die Arbeit der Schneiderei und er hat einige Jahre in Südindien selbst gearbeitet und kam zurück nach Qadian und hat in den verschiedenen Büros der Sadr Anjuman Ahmadiyya gearbeitet. Im Jahre 1989 ging er in Rente und hatte ein Geschäft vor dem Masjid Mubarak, vor der Mubarak-Moschee. Er betete stets, auch Tahajjud, war sehr ruhig und ein Mensch mit sehr hohen moralischen Werten und Eigenschaften. Im Jahre 2005 hat er auch die Möglichkeit gehabt, Jalsastana in Großbritannien zu besuchen. Von Hazrat Khalif Masih Sani bis zu diesem Khilafat hat er 4 Khulafa erlebt. Hat immer seine Arbeit selbst erledigt und seine Kinder immer ermahnt, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. Seine erste Ehe wurde in seiner Verwandtschaft geschlossen und es war die Anweisung der Jamaat, die Frauen nach Pakistan zu schicken. Er schickte seine Frau nach Pakistan und ihre Mutter war nicht Ahmadi und die Beziehung ging zu Ende. Im Jahre 1953 heiratete er ein weiteres Mal in Hyderabad Deccan Hamida Begum Saiba. Er hatte 4 Töchter und einen Sohn. Sein Sohn Khaja Bashir Ahmad Saib ist Rektor der Talim al-Islam Schule Qadian und eine Tochter, Salima Qamar Saiba, ist die Frau von Nasir Ahmad Qamar Saab, Additional Wakil Ishad in London, und ein weiterer Schwiegersohn von ihm ist Hafiz Bhatti Sahib in Qadian. Nasir Qamar Saabs Frau schreibt, also die Tochter von dem Verstorbenen, dass er sehr viele Vorzüge und Fähigkeiten hatte, betete immer und war ein Diener des Khilafat und liebte das Khilafat. Und sie sagt, als ich nach Rabwa ging, nach der Hochzeit, war ich etwas betrübt. Und er sagte, du brauchst nicht betrübt zu sein, du bist glücklich, dass du jeden Freitag die Möglichkeit hast, live die Freitagsansprache des Kalifen der Zeit zu sehen und hören. Er war immer in der Moschee, wollte beten in der Moschee und vor einigen Jahren hatte er einen Schlaganfall erlitten, weswegen er nicht in die Moschee konnte und betete immer und sagte zu den Menschen, dass sie beten sollen, dass er die Moschee besuchen kann. Hatte viele Fähigkeiten, viele Vorzüge, möge Allah seine Ränge erhöhen. Trotz seines Alters und seiner Armut hat er auch seinen Töchtern Bildung gegeben. BA haben sie gemacht und auch sein Sohn hat MSc gemacht. BSc, BEd und MA. Und wie ich gesagt habe, ist er der Rektor der Talim al-Islam Schule in Qadian. Möge Allah auch seinen Kindern und den Kindern seiner Kindern und seinen Nachkommen die Möglichkeit geben, immer mit dem Khilafat verbunden zu bleiben, und mögen die Opfer, die er erbracht hat, auch in Zukunft Früchte tragen, und mögen auch die Kinder diese immer in Erinnerung behalten und treu bleiben, mit der Jamaat treu verbunden bleiben.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر